Ich bin weggegangen, wissen Sie? Einfach ausgezogen. Warum? Der Mensch ist nicht dazu da, um den liebenlangen Tag zu denken. Ich weiß nämlich nicht, wohin. Heute Nacht. Seit ich ein Kind war, hast du mich zugeschüttet mit diesem Zeug. Mach es dir nur nicht so einfach. Du bist an allem schuld. Aber ich werde es vergessen. Vergessen? Ich habe in Ihres Spiel gespielt. Die meisten leben in... Ich lebe von der Scheiße. Herzlich willkommen bei einer neuen Ausgabe von... Nur die Einsamkeit 10. Der Mann zwischen zwei Frauen. Ich bin auch nur dein privater Puff. Ich bin dein Beschwerdebriefkasten. Denn alles der Unterhaltung? Glaubst du, dass wir ein Leben lang spielen müssen? Stets war ich nur die Leinwand, auf der du deinen Film von mir abgespült hast. In einer Welt von gewinnen müssen, liebt keiner den Verlierer. Aber in einer Gesellschaft von Betrügern ist auch der Gewinner einsam. Ich frage mich, ob das alles, was in meinem Kopf, ob das überhaupt einen Sinn hat. Er weiß noch nicht, dass der Sinn nur Teil der Schuhe ist. Du bist... Du bist... Ich bin weggegangen. Wir haben Angst vom Püsenboi. Alle Menschen sind weggegangene. Püsenboi, Püsenboi. Der Sinn des Lebens ist...